Die Geburt von Tochter Mathilda im Oktober 2017 macht das Glück von Felix und Miriam Neureuther perfekt. Mittlerweile ist der Sportlernachwuchs schon sechs Monate alt und begleitet seine Eltern überall hin, sogar in die Läupe. Auf Miriams neuestem Instagram-Schnappschuss zeigt sich die ganze Familie gemeinsam im Schnee und ist sichtlich glücklich. Das bemerken auch die Fans der Biathletin. Ihr seht so happy aus. Alle anderen Wintersportler posten Pics vom Strand. Ihr seid die echten Skihasen. All the best euch dreien. Welchem Elternteil die kleine Mathilda ähnlicher sieht, das können wir leider noch nicht sagen, denn das Gesicht ihrer Tochter versteckt Miriam auf all ihren Postings. Doch in ihrer Instagram-Story, in der sie ihre Tochter auf dem Arm trägt, fällt uns eine andere Sache direkt ins Auge. Die blonden Haare hat Mathilda eindeutig von ihrer Mama geerbt. Die Haarpracht von Papa Felix ist nämlich deutlich dunkler. Doch vielleicht hat Mathilda ja etwas ganz anderes von ihrem erfolgreichen Papa geerbt. Wir hoffen, in Zukunft auch mal einen Blick auf Mathildas Gesicht werfen zu dürfen. Hier were wir, auf James indicators eine Wirkensplage beteinstellung der Israelkene Wir befinden uns in einer guten Welt für bis